Kito Lorenz, Sterbender Herr Wir gehen durch den Herbst oder einen späten Frühling, Hahnenfuß und Löwenzahn, Aber ich seh, wir gehen vorüber an ihm, Der stirbt im Klee, auf der kleinen Wiese im Wald. Ich seh, um ihn geht es, nicht um uns, Immer geht es um die Liebenden oder die Sterbenden. In ihnen nur lebt die Welt ganz, So sind wir wohl tanzende Schatten Auf den grünen Wellen Lichts, Die noch schlagen an sein schweres Aug. Den Schnabel öffnet er gegen uns in lautlosem Schrei. Da, sein Gefieder sträubt sich kindlich, Ehe er versinkt in dem schwarzen Gewässer Schmerz Und wir ihm gleichgültig werden.